Bist du in der Gruppe? Komm in die Gruppe. Burschen. Ich komm gleich. Ich hab ungefähr weitergestimmt, aber ich bin eh wieder da. Gut, dass ich noch gesagt hab, steigen ma alle aus. Ja, ich hab net zugehört. Hab ich mir schon fast. Es war grad so lustig mit die fünf anderen Bots. Mit der hast du dich so schön zusammenreden können. Ich glaub auch nicht, dass wir da nicht in so eine kriegen hat. Was ist das jetzt? Ballgewicht sehr leicht, das ist auch gut. Und Boost unbegrenzt. Ui. Ui. Ich weiß nicht, ob ich einmal zum Boost runtergehen werde. Ich war grad überlegt. Gut, dass ich gerade drauf war. Ui, der kommt gefährlich. Ah! Was? Ah, Hilfe. Ja, der geht. Oh. Was? No. Oh. Ich wollte ganz Jawohl. Jawohl. Ja, wieder weg. Der Jan. Wenn man das Blöd ist, so vom Boost zum Obergeist, das ist aber schön, oder? Ja, du bist ja echt. Ich hasse dich voll. Na, wenn es da zu zweit im Tor steht, Alter, wie soll man da ein Tor schießen? Ich weiß es auch nicht. Wie ist denn weitergegangen? Nein, jetzt haben wir keine Möglichkeit. Bist du deppert, Alter? Boah. Jo! Der war viel zu hart. Den kriegst du ja wieder nicht rein, Alter. Der Hund peppert umeinander. Jo! Ah, das hätt ich gemacht! Das hätt ich. Das hätt ich. Das warst du, Frankie. Ich bin's eigentlich immer die Coach. Nein! Oh je! Komm, komm! Rückwärtsgang geregelt! Nein! Oh. Nein! Ah, scheiße. Das einzige Gute ist, es gibt Overtime. Was? Ja, der 200er Ping kickt wieder. Der hängt. Flieg auf! Ja! Nein. Oh, lass den auffliegen! Oh, Obi! Lass doch aufgeben! Ein Wahnsinnstor von Hedge. Ein Wahnsinnstor. Ey, nur aufgeben lassen. Alter, Haberer. Ja, Verlängerung. Verlängerung. Meine Kontrolle ist ein bisschen lau. Das ist, ja, das ist aus wie das. Aber also im T-Springen ist sie ausgegangen vorher, gell? Ich schieß zeigen da. Lass! Nein! Ich bin wieder da, ich muss das gut machen, ja. Ich schieß in irgendein Tor, ist mir wurscht im Kopf, ja. Oh, warte mal, warte, ist nicht mehr Ball. Ah, Gott. Du bist der Volltrottel. Jawohl! Und der hängt! Der geht. Ja. Das geht, ja. Uh, der war fast. Seppi probiert nicht, uns da einzuschießen. Ich schieß auf das da, was grad gelegt ist. Schieß rein. Ah, wer war das? Wer war denn das jetzt? Der Rolli. Ui. Oh. Ich muss gegen unseren Verräter ankämpfen. Vier Mann, Alter. Jawohl, Seppi, geht. Ja, Nick! Ey, ihr seid so schlecht einfach. Halt die Gosch. Gott, dass ich 8 Punkte dort hab. Na, 20. Gut. Ui. Können wir Dropshot spielen? 3 gegen 3? Der Jan soll noch einmal mit so einem kleinen Ball einsteigen. Das ist witzig. Ja, passt. Aber Dropshot mit dem kleinen Ball? Ja, Alter. Ah, das hat Hirz. Das hat Hirz, das hat's gehabt. Ah, das Feld ist das auch noch dazu. Ja. Ah, Scheiße. Der ist halt wirklich der Krampf vom Krampf, ja. Ja, aber ich kann für die Map gar nichts. Der kommt Vierer. Nein! Nein! Jo! Er ist saudeppert worden. Sädel. Ich war das nicht. Schau, ich hätt ihn fast gehabt wieder. Schau, schau, schau. Er macht das halt. Ui, der hängt. Der dran hängt, hör auf. Der mag ich. Wahrscheinlich. Natürlich. Ma, das ist so ein Glückslos wieder. Der Hund hat Ja, das ist genau der gleiche, so aufspringt der noch. Bei uns hätte genau die Kanten erwischt, dass er bei uns ins Tor reingeflitzt hat. Irre. Warte, fällt mir ein. Na! Ich wollte jetzt grad voll hinziehen und auf einmal springt er. Jo, jo! Drauf, Alter. Ich war so schön grad aufs Tor. Ah, das hat aber göttlich ausgeschaut bei dir, oder? Ja, das glaub ich. Ui. Alter! Das hab ich gemeint! Und da ist. Jo. Ja, ich hab nur Glück gehabt, ich hab nur so Glück gehabt. Was war da Glück? Na, vorher hätte ich es dort gemacht. Aber nein, der springt ja genau so auf, dass der 5 Meter in die Luft fliegt, der Ball. Wir spielen alle mit dem gleichen Ball. So Trottel. Größte Trottel der Welt. Ja, das ist geil. Hopp. Ah, ich hab's ja geschissen. Was hast du, Alter? Was? Also Kopf. Kannst du mich da in Ruhe lassen? Alter, Tobi. Was ist mit deinen Punkten losgegangen? Ja, ich weiß nicht, was los war. Ich komm nicht klar, wenn das nicht mehr rund ist. Der Jan hat gleich viele Punkte wie du. Der ist drei Viertel vom Match im Tor reingestanden. Ja. Ja.